Als Schwarze in der Schweiz rumzulaufen, ist, wie wenn du an einer Kostümparty eingeladen wirst und du bist der Einzige mit deinen zwei, drei Kollegen, die kein Kostüm haben. Du darfst meine Haare nicht anlangen. Nein, du darfst nicht. Nein. Wow, interessant. Was ist das? Hast du noch nie Haare gesehen, Mann? Sorry. Als kleines Kind bin ich oft: „Oh jö, bist du ein Herziger. Jö, so herzige Härli.“ Und das sind aber dann die, wenn ich dann mal 18, 19 bin und sie sehen mich im Ausgang, dann greifen sie an die Tasche. Das sind die gleichen amigs. Voll. Schwarze klauen, weiße klauen, gelbe klauen, alle klauen. Etwas, was ich am blödsten finde, ist, wenn die Leute zu mir kommen und von ihren Ferien in Afrika erzählen. Ich meine, Afrika ist so groß. Ich bin auch zu Frankreich und erzähle keinem Italiener, dass ich zu Frankreich bin. Ja, Schwarze verkaufen mehrheitlich Drogen in Europa. Es ist ja nicht so, dass die Schwarzen einfach sagen: „Komm, was soll ich machen? Soll ich mir einen Job suchen oder soll ich Drogen verkaufen? Komm, ich verkaufe Drogen.“ Sondern meistens haben sie gar nicht die Möglichkeit, um zu arbeiten. Natürlich schicke ich Geld an meiner armen Familie in Afrika. Und es ist besser, als wenn du Donnerstag, Freitag, Samstag in den Ausgang gehst. Sparst du die 200 Stutz, schickst das ab und machst deiner Familie Freude. Schwarze sind Machos. Ja, vor allem in der westlichen weißen Welt, weil wir sind in der Unterzahl. Du musst eine starke Front zeigen. Darum, ja. I'm a macho man. Ich habe in meinem ganzen Leben noch nicht alle Schwänze von schwarzen Männern gesehen. Ich habe es auch nicht vor. Ich habe nur meinen gesehen bis jetzt und ich bin zufrieden damit. Ich habe schon einen Sonnenbrand bekommen, aber nicht so schnell wie du wahrscheinlich. Darum hast du das Gefühl, dass ich keinen bekomme. Weil, wenn ich einen bekomme, bist du schon lange im Hotelzimmer am Leiden. Toll an schwarz sein. Ja, dass es bist, so wie es schön ist, wenn du weiß bist. Also es gibt Farbe in der Welt. Dann wären alle weiß oder alle schwarz oder alle gelb. Das ist recht langweilig.